Zieh mal die Lichter aus. Alles gut. Unterwegs im Panamera mit der Crew. Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Was machen wir heute, Gianni? Was echt? Wandern? Also, es wird dann schon noch rattig so zu laufen. Hast du mir noch gesagt, ja, Alter, weißt du, ich hab das echt so nicht. Die haben schon Hang einfach. Die haben schon einfach so. Jordans kommen jetzt zum Einsatz. Das wird nice. Ah, ja, Alter, die sind klein. Kommt direkt. In meinem Fuß hat sich schon ein Bach gebildet. Aber jetzt noch eine andere Frage, weißt du schon. Er ist eigentlich auf die dumme Idee gekommen, hier raufzulaufen. Oh. Was hast du dir überlegt, als du das vorgeschlagen hast? Kannst du mir das erklären? Mehr als du, wo wir halt mal Bielersee gelaufen sind. Aber jetzt ernsthaft, Leute, wenn ihr noch keine Anteile könnt, kaufen euch nicht unbedingt. Machen Coaching, machen Webinar. Du hast ein Passiveinkommen, Machst einfach du kannst wandern und machst Cash. Und machst einfach noch Cash dazu. Du machst einfach Cash. Du kannst dir einen passiven Cashflow aufbauen. 9 to 5, fuck 9 to 5. Fuck you! Sonnenhang, Junge. Alter, da hat's keinen Schnee mehr. Ja. Nein, jetzt laufen wir durch, das ist schon gut. Merci Wald und merci Bäume. Viele Bäume sind ein Wald und ein Wald ist kein Baum. Amen. Amen. Wenn ich manchmal im Wald bin, muss ich einfach einen Baum umarmen. Hallo Baum. Time for me to take it. I'm the boss right now, not gonna fake it. Now when you go down, 'cause this is my game, and you better come to play. Also Fakt ist, wir haben vier Zelte und eine Hängematte. Das heisst, wir brauchen Bäume und Platz. Aber das Problem ist, Jule, Das Problem ist, dass wir vier Zelte haben und eine Hängematte. Eine neue Challenge für die sechs Jungberner. Auch die drei erfahrenen Tramper Mischa, Nico und Gianluca haben Schwierigkeiten mit den Gegebenheiten. Mit den Gegebenheiten! Mit den Aber heftige Roomtour hier. Ja, Mann, so entspannt. Ja, merci für deine Roomtour, hat uns gefreut. Nico, gell, jetzt musst du, ja, genau. Mach's nicht schlecht, aber ja, Gott, Dummy. Nick war zwar schnell, gewesen, aber der wird leiden Nacht. So entspannt. Aber es gibt noch einen Schlafplatz, der wirklich alles toppt. Und der ist von Mr. Danilo. Wirklich im hintersten Ecke, Wäldli, der Hingerwäldler. Genau, es ist hier die Hängematte. Aber kalt Ich wird. werde kalt haben. Ja, du- Ich werde kalt haben. Das ist wirklich ein affiges Zelt, das du da aufbaust. Der Jungwerner überlegt lange, wo er sein Zelt soll aufstellen soll. Weil es ist schwierig. zu seinem besten Freund, der Daniel. An wenn kann man Teigwaren mit so einer Aussicht essen? Sag mir das mal. Wirklich spannend, wie wir hier werden schlafen die Nacht, weil es ist jetzt schon kalt geworden, als die Sonne ab ist. Und es wird noch deutlich kälter. Sicher unter 0 Grad, das ist ein klarer Fall. Und dann sehen wir dann, ob das angenehm wird oder nicht. Oder? Bis jetzt aber gefällt es mir durchaus. Alter, wie gnägt man so da? Alter, das ist arschgeil. Es ist nicht kalt? Nein. Es ist der nächste Morgen. Es ist jetzt gleich 6:30. Ich sage Zeit für einen Sonnenaufgang. Verfroren, amigo, Alter. Schlafsack bis 9 Grad, Alter. Nein, bis 13. Bis 13 Grad und wie kalt war es? Sicher, Sicher noch. ja. Auch unter null, Alter. Ja. Zwei Hosen an. Irgendwie vier Pulli nicht und haben mir den Arsch abgefroren. Ich habe wirklich Maximum eine halbe Stunde am Stück gepennt. Julian! Oh. Oh. Ja, aber Alter. Also Alter. Guten Morgen! Also könnt ihr mal Machen eine Morgenbestandsaufnahme. Ich habe noch nie warm gehabt, seit wir hier oben sind, Alter. Gratuliere. Ja, Nico hat Nico. Nico Unser Kandidat. gut. Gegen Gianluca. Ah. Okay, Bro. Oh, da ist er. Eierdurchchef 2022. Es hat genau gleich getönt, als würden zwei Eier zusammenholen. I'm the boss right now, not gonna fake it. Now when you go down, 'cause this is my Oh, den Drip hast du schon erfunden. Ja, Mann.